So, Magura hat dann auch tatsächlich geantwortet und die Antwort ist eigentlich ziemlich ernüchternd und die möchte ich euch jetzt auch gerne vorlesen. Herzlich willkommen, liebe EMTB und MTB-Freunde. Schön, dass ihr mit am Start seid. Heute geht es um das Thema Wunsch und Wirklichkeit der Magura Gustav Bro. Ja, Leute, ich möchte mich erstmal bei euch hier bedanken, ganz herzlich, dass ihr das letzte Video, der Vergleichstest zwischen der Maven und der Gustav, dass das so geil angenommen worden ist. Denn ich hatte noch nie so viele tolle Kommentare, natürlich auch Kritik, aber so viele Kommentare, die auch tatsächlich weiterhelfen, die Bremse zu verbessern. Daran erstmal ein fettes Dankeschön an euch. Das ist so geil von euch. Richtig cool und vielen herzlichen Dank dafür. Es gab in diesem Video natürlich auch Kritik und zwar, hey Ronny, das was du gesagt hast stimmt nicht. Man darf die Gustav Bro auch mit 2 mm dicken Scheiben fahren, also mit der MDAP-Scheiben und nicht nur mit den MDRS-Scheiben. Da muss ich euch jetzt Folgendes sagen oder beziehungsweise da war ich mir eigentlich ziemlich sicher, dass man nur die MDRS-Scheiben fahren darf, denn ich sag's euch ganz ehrlich, an den Präsentationstagen vor 11 Monaten wurde von Magura ganz deutlich eigentlich kommuniziert, Gustav Bro nur mit den MDS-Scheiben mit 2,5 mm Dicke. So, jetzt haben wir 11 Monate später, jeder kann die Gustav Bro selbst kaufen, ist also nicht mehr dem ausgewählten Publikum zugestimmt. Wir können die jetzt kaufen und jetzt auf einmal dürfen wir auch 2,0 mm dicke Scheiben fahren. Was stimmt denn da jetzt? Deswegen habe ich 2 E-Mails an Magura geschrieben. Eine habe ich persönlich geschrieben und eine habe ich über meinen Händler verschicken lassen, denn ich hatte so ein bisschen die Befürchtung, dass Magura uns nicht antwortet. Aber haben sie natürlich und Händler haben immer andere Möglichkeiten, diesen Hersteller zu erreichen. Das habe ich nämlich dann auch in diese E-Mail reingepackt, habe das einfach gesagt, hey, was für Scheiben dürfen wir denn fahren? Und dann habe ich auch Magura darauf hingewiesen und deswegen war ich mir in meinem Video auch so sicher, dass man nur 2,5 mm dicke Scheiben fahren darf. Denn wenn ihr euch die MDRS-Scheibe, also die dicke Scheibe anschaut, gibt es ein Mindestmaß von 2,1 mm. Das heißt also, die Scheibe, die 2,5 dicke Scheibe, die MDS-Scheibe, dürft ihr nur bis 2,1 mm runterfahren. Dann soll das Ding runter, neue Scheibe drauf. Deswegen war für mich klar, logisch, man kann keine 2,0er Scheibe fahren, denn ich würde ja schon mit den 2 mm das Mindestmaß unterschreiten. Deswegen kann ich keine 2,0 Scheibe fahren, also keine MDRP-Scheibe, weil die ja schon das Mindestmaß im Neuzustand unterschritten hat. Genau das habe ich Magura geschrieben. Dann habe ich Magura auch noch geschrieben, dass einige von euch mir das auch beziehungsweise gesagt haben, dass sie fahren die MDRP-Scheibe, also die 2,0er Scheibe, dass es da Einschränkungen gibt in Sachen Standfestigkeit, Hitzebeständigkeit und dass das Ding auch ab und zu mal anfängt zu quietschen. Die andere Hälfte hat mir das nicht bestätigt, sondern hat gesagt, wir merken gar keinen Unterschied zwischen der MDRP und MDS-Scheibe, funktioniert beides gut. Habe ich in die E-Mail auch mit reingepackt. Habe ich gesagt, hier, bitte antworten, Magura, was ist da los? Dann habe ich das Ganze mit dem Klappern nochmal angesprochen. Ich habe nämlich dieses komische Klappern. Da ist es auch so, dass von der Community mir gesagt wurde, die Hälfte hat dieses Klappern und die andere Hälfte hat dieses Klappern komischerweise nicht. Habe ich bei Magura in die E-Mail auch noch reingetippt und habe gesagt, bitte Stellung nehmen. So, Magura hat dann auch tatsächlich geantwortet und die Antwort ist eigentlich ziemlich ernüchternd und die möchte ich euch jetzt auch gerne vorlesen. Deswegen sitze ich hier bei meinem Rechner und werde euch jetzt die erste E-Mail, die ich geschrieben habe, mit diesen ganzen Vorgeschichten, die ich euch jetzt hier erzählt habe, möchte ich euch jetzt vorlesen und sagen, was Magura zu diesem Thema gesagt hat. Sehr geehrter Herr, vielen Dank für Ihre Anfrage. Zu Ihrer Information. Die zur Gustav Bro Produktfamilie gehörende Magura MDRS Bremsscheibe mit einer Materialdicke von 2,5 mm bietet auf der Innenseite eine integrierte Vertiefung. Dieses Offset ermöglicht zu einem die korrekte Positionierung auf der Bremsnabe als auch eine Kombination mit den aktuellen Magura CL Adaptern. Also da geht es um Centerlock Adapter. Gut, weiter geht's. Aufgrund der gesamten Konstruktionsweise und des deutlich gesteigerten Ölförderdruckvolumens lassen sich bei der Gustav Bro neben der speziell
für die Gustav Pro entwickelte MDRS-Bremsscheibe mit 2,5 mm Materialstärke, auch die bewährten Magura Bremsscheibe, unter anderem MDRP und MDRC mit einer Materialdicke von 2,0 mm weiterhin verwenden. Diese Bremsscheiben werden bereits seit geraumer Zeit in einer CL-Variante von Magura angeboten. So, das ist jetzt die Aussage zu Bremsscheibe, was dürfen wir fahren? 2,0 oder 2,5 dicke Scheiben. Und hier antwortet Magura mir eigentlich nicht auf die gestellte Frage. Also die beantworten jetzt, ja, ihr dürft die MDRS-Bremsscheibe fahren. Die wurde speziell für die Gustav entwickelt. Das wurde nämlich vor 11 Monaten auch so kommuniziert, dass eigentlich die da drauf soll. Ihr dürft aber auch die 2,0er fahren, da habt ihr recht. Aber Magura antwortet mir nicht auf die Frage, ob es jetzt, wenn man die 2,0, also die MDRP-Scheibe fahren, ob es zu irgendwelchen Einschränkungen in Bremsleistung, Hitzebeständigkeit, das habe ich ja in meiner E-Mail gefragt. Auf diese Fragen werden hier in der E-Mail nicht geantwortet. Finde ich sehr persönlich, finde ich schade, aber ihr habt natürlich recht. Man darf die 2,0 mm Bremsscheiben fahren. Allerdings habt ihr mir ja auch geschrieben, da kann es doch tatsächlich wirklich zu Verlusten von Wärmeentwicklung etc. Bremsleistung kommen. Kann, muss nicht. Aber Magura geht hier definitiv in ihrer E-Mail, in der ersten E-Mail definitiv nicht darauf ein. So, kommen wir zum Klappern. Wir bedauern die von Ihnen beschriebenen Umstände. Aber bitte berücksichtigen Sie, dass es etliche Themen gibt, welche sich nicht verlässlich auf dem Wege eines Fernsupports bearbeiten lassen. Ist natürlich klar. Denn leider ist uns keine Ferndiagnose und somit auch keine konkrete Beurteilung möglich, auch nicht anhand von Bildern oder Videomaterial. Im vorliegenden Fall wenden Sie sich bitte an einen Servicepartner. So, Leute, das habe ich auch gemacht. Habe ich meinen Händler angerufen und habe gesagt, hey, ich habe die ganze Sache geschildert und habe gesagt, wie sieht's aus? Ich habe dann Klappern. Magura hat gesagt, ich soll mich an dich wenden. Da hat er gelacht und hat gesagt, Ronny, ganz ehrlich, wir kennen dieses Problem und es gibt aktuell keine Lösung für dieses Problem. Und er hat mir ebenfalls bestätigt, dass dieses Klappern nicht bei jeder Bremse auftaucht. Warum auch immer, das lässt sich leider hier nicht genauer konkretisieren. Er hat nur gesagt, wir haben Kunden, die haben dieses Klappern. Sie haben auch Kunden, die haben diese Gustav Pro wieder abmontiert, weil sie das einfach zu sehr gestört hat. Und wir haben Kunden, die leben damit, aber sind damit auch nicht 100% zufrieden. Was der Händler mir auch bestätigen konnte, wir reden jetzt hier von einem Servicepartner, dass diese Bremsbeläge unwahrscheinlich viel Spiel im Schacht haben. Das habe ich euch in meinem Video auch nochmal gezeigt, blende ich euch auch nochmal ein. Und ihr könnt ja auch mal hier sehen, ich kann den Belag, kann ich fast 1 mm, kann ich den hin und her bewegen, auf allen Seiten. Ich mache das mal hier auf allen Seiten. Also 1 mm Spiel haben die Beläge in dem Schacht. Da hört ihr das? Und das ist die ganze Zeit bei schnellen Stößen hier. Und dass die halt sehr viel durch dieses Spiel halt bei harten Einschlägen klappern. Was ich für mich noch festgestellt habe, ist, wenn ich auf dem Trail fahre, habe ich dieses Klappern nur vorne und ich habe das auch nur, wenn ich die Bremse nicht gezogen habe. Deswegen war das auch komisch, dass mir das manchmal gar nicht aufgefallen ist, sondern das ist nur, wenn die Bremsbeläge eine Zeit lang schon drauf sind und die Bremse wird nicht gezogen. Sobald ihr 2-3 mm am Hebel zieht, dann ist es tatsächlich so, wenn Druck auf die Kolben, auf die Bremse kommt, auf die Kolben und auf die Bremsbeläge, dann ist dieses Klappern verschwunden. Es ist wirklich nur, wenn man über schnelle Unebenheiten fährt und hat den Bremshebel nicht gezogen. Dann klappert bei mir die Bremse unwahrscheinlich laut. Zweite E-Mail von meinem Servicepartner. Selbe E-Mail, verfasst, dorthin geschickt, nur über meinen Händler. Sehr geehrter Herr vielen Dank für Ihre Anfrage. Wir empfehlen Ihnen die Magura Gustav Pro Bremse mit den speziellen dafür entwickelten MDRS 203 mm Bremsscheiben
im Durchmesser und 2,5 mm Stärke zu verwenden, um die volle Leistungsentfaltung der Bremse optimal nutzen und genießen zu können. Es ist aber auch möglich, unsere MDRP-Bremsscheibe mit 2 mm Stärke zu verwenden. Okay, hört sich genauso an eigentlich wie die E-Mail, die ich bekommen habe, die erste E-Mail. In Bezug auf Standfestigkeit mit den MDRP-Scheiben möchten wir den Bezug auf unseren ersten Satz wiedergeben. Wir empfehlen Ihnen die Magura Gustav Pro mit den Bremsscheiben MDRS 203 mm Durchmesser und 2,5 mm Stärke zu verwenden, um die volle Leistungsentfaltung der Bremse optimal nutzen und genießen zu können. Also wurde praktisch der erste Satz unten nochmal mit angeheftet. Okay, das heißt also, wir dürfen beide Bremsscheiben fahren, aber Magura antwortet nicht auf meine gestellte Frage und auch auf eure Erfahrungen, die ihr mir in dem letzten Video mitgeteilt habt. Manche von euch sagen, Bremsleistung lässt nach, beziehungsweise Hitzebeständigkeit ist nicht mehr so gegeben. Darauf nimmt Magura keine Stellung. Die beziehen dazu keine Stellung. So, dann hatte ich ja auch in die E-Mail noch reingepackt das Klappern. Und das Klappern wurde einfach abgehandelt mit der Antwort, jetzt habe ich es weggemacht, bei weiteren Fragen stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung. Also darauf wurde auch nicht eingegangen. Ja, da war eigentlich die erste E-Mail, muss ich ganz ehrlich sagen, besser als die zweite E-Mail. Aber ja, wurde auch keine Stellung zugenommen. Klappern, keine Ahnung, also wurde scheinbar dann überlesen oder sonst irgendwas, ist keine Stellung dazu genommen worden. Ja, das ist die Aussage von Magura. Wir halten nochmal einfach kurz fest, wir dürfen beide Bremsscheiben fahren, da habt ihr recht gehabt. Allerdings sagt die Community, dass es bei der 2.0er Scheibe zu Einschränkungen kommen kann, ist ja auch irgendwo verständlich, weil wir haben weniger Material. Die Hitzebeständigkeit wird abnehmen oder kann abnehmen, sagen wir es mal so. Ist zum Teil bestätigt worden, zum Teil nicht. Okay, kann man sich jetzt denken, was man will. Was interessant ist, finde ich, dass Magura aber auch nicht darauf antwortet, wie ich ja geschrieben habe in meiner E-Mail, dass das Minimaß, was sie angeben bei der MDS-Scheibe von 2,1 mm durch die MDR-Scheibe mit 2 mm ja schon unterschritten wird. Und dass das ja eigentlich im Grunde genommen sich widerspricht. Darauf ist Magura auch nicht eingegangen. Also im Grunde genommen kann ich euch wie in meinem Video nur empfehlen, wenn ihr die Gustav Pro zu 100% nutzen wollt, wie hieß es hier so schön, um die volle Leistungsentfaltung genießen zu können und die volle, was haben sie geschrieben? Ja, also die volle Power genießen zu können, knallt euch die MDS-Bremsscheibe drauf und dann habt ihr mega Spaß mit dieser Bremse. Das ist eigentlich das Resultat aus diesen zwei E-Mails. So, letzter Punkt, den ihr mich natürlich gefragt habt, bei dem Vergleichstest der Maven und der Gustav Pro, wie ist das mit dem Hebelzug? Welche Hebel lässt sich leichter ziehen, welcher schwerer? Und hier muss ich euch nochmal ganz klipp und klar dazu sagen, ich habe mir lange überlegt, wie ich das für euch messen kann. Und wie ich das am besten ja, zeigen kann, welche jetzt leichter geht und welche nicht. Und da bin ich auf die Idee gekommen, mir eine sogenannte Bogenwaage zu holen. Das ist eine kleine Handwaage, die man könnte sagen, eine kleine Kofferwaage auch. Die kann man an den Bogen, praktisch an die Sehne dran machen. Man zieht den Bogen auseinander und diese Waage misst dann praktisch, wie viel Lips man an dem Bogen zieht und wie viel man dann später auch an der Hand hält. Da habe ich mir gedacht, das ist ja im Grunde genommen dasselbe wie bei den Hebeln. Und dann habe ich mir halt Folgendes überlegt. Ich habe mir die Hebel auf 4 cm eingestellt und habe den Hebelweg von 4 cm mit der Bogenwaage gemessen, welche leichter geht. Und das zeige ich euch jetzt hier im Video. Leute, aber bitte seid mir nicht böse. Die Bogenwaage ist nicht geeicht. Das ist einfach nur mal so ein Anhaltspunkt. Ich rechne euch die Lips auch um in Newtonmeter, damit ihr mal ungefähr so ein Gefühl habt, wie viel das ist. Wie gesagt, es ist nicht geeicht, aber es ist eigentlich einen guten Anhaltspunkt, was ich jetzt, bevor diese Bilder jetzt kommen, möchte ich euch noch mal kurz dazu sagen. Der größte Unterschied dieser beiden Bremsen ist eigentlich klipp und klar. Bei der Gustav Pro habt ihr einen linearen Anstieg der Kraft am Finger. Das heißt also, je mehr Hebelweg ihr zurücklegt, desto mehr Kraft müsst ihr ziehen am Finger oder beziehungsweise ja, müsst ihr Kraft aufwenden, um in den hinteren Druckpunktbereich zu kommen.
Also jeden Millimeter, und das sieht man auch später auf dem Video, jeden Millimeter, den ich ziehe, desto gleichmäßiger steigt auch immer die Kraft an, die auf meinem Finger wirken oder die ich aufwenden muss. Und bei der SRAM-Bremse ist es einfach so, bei der Maven, die ist eben nicht linear, sondern ja, die ist genau umgekehrt. Bei der ist es so, wir brauchen einen größeren Hebelzug, um den Hebel aus der Ruheposition zu bringen. Doch dann ist es so, beim Weiterziehen verändert sich diese Kraft nicht. Das heißt also, die geht progressiv. Bis wir dann hinten in das letzte Drittel kommen, dann steigt der Wert an. Also dann müssen wir, ist natürlich klar, um dieses Drittel zu bewältigen, müssen wir mehr Kraft aufwenden, um halt dann in diesen Druckpunkt reinzukommen. Aber das ist halt der größte Unterschied. Bei der Gustav Pro haben wir eine lineare Kennlinie, die geht hoch, ganz normal, schön gerade. Und bei der Maven ist der Unterschied, dass die halt progressiv arbeitet. Das heißt, ihr braucht mehr Kraft, um den Hebel aus der Ruheposition zu bringen. Habt aber dann über den ganzen, ich sag mal, Leerlaufbereich, bis ihr hinten am Druckpunkt kommt, eigentlich denselben Druckpunkt wie, oder beziehungsweise dieselbe Kraft, die ihr benötigt habt, um den Hebel aus der Ruheposition zu bringen. Und jetzt ist natürlich die Frage, also von der Leichtgängigkeit her ist die Gustav Pro deutlich leichter. Ist das aber auch besser auf dem Trail oder im Downhill? Und da muss ich euch ganz ehrlich sagen, also für mich persönlich, aber das sind nur meine persönlichen Meinungen, ist es halt so, im Downhill ist es ruppig, da wird das Fahrwerk unwahrscheinlich belastet. Und da kann es natürlich schon mal passieren, dass bei der Gustav, dass ich mal durch einen Zucker oder durch ein Fahrwerksverhalten, dass ich aus Versehen mal die Bremse ziehe oder zu viel ziehe, was ich eigentlich gerade in dem Moment nicht wollte. Und bei der Maven ist das eben einfach so, ihr könnt die dann, wenn das passiert, da passiert nichts. Die bremst dann nicht gleich enorm, sondern die geht in Schleifen. Und bei der Gustav ist es halt so, je mehr Hebelweg ihr zurücklegt, ob ihr das wollt oder nicht, desto mehr bremst das Ding natürlich auch. Das ist, glaube ich, der größte Unterschied dieser beiden Hebelkonstruktionen bzw. Bauten dieser beiden Bremsen. Zum Abschluss möchte ich euch einfach nochmal sagen, die Gustav ist eine geile Bremse. Ich habe sie leider wieder abgebaut, weil es mir eigentlich so ging wie manche bei meinem Händler. Mich hat dieses Klappern auf meinem Specialized einfach genervt. Ich habe mir ein Fahrrad gekauft, das ruhig ist, das Ding klappert. Ich habe das dann, ich blende euch das jetzt hier auch nochmal ein. Ich habe dann mal vorübergehend Salamis dran gemacht, dass es nicht klappert und so weiter. Das hat dann bedingt geholfen. Das war dann mal eine Zeit lang weg, dann kam das Ganze wieder. Aber es stört mich einfach. Und es ist eine geile Bremse, es ist gar keine Frage. Und ich möchte diese Bremse auch nicht schlecht machen hier in meinem Video. Aber es passt einfach nicht zu mir. Ich finde, das ist schlimm, wenn so eine Bremse klappert. Ich habe das auch schon mal bei der XT-Bremse gehabt, deswegen ist die bei mir auch rausgeflogen. Aber die Bremse hat natürlich Vorteile. Standfestigkeit, wenn man die MDS-Scheiben fährt, ist, glaube ich, unangefochten. Diese Gustav Pro, die funktioniert da, ist super geil. Bremsleistung ist da. Sie ist ABS-fähig. Ja, das ist vielleicht für manche von euch auch wichtig. Sie hat lange Wechselintervalle, sie hat vergrößerte Bremsbeläge, also wir müssen nicht so schnell Bremsbeläge wechseln, man kommt gut dran zum Wechseln. Klar, wir haben ein Klappern, die Bremse ist relativ schwer, auch die Scheiben sind sehr schwer, im Gegensatz zu anderen Bremsen, aber trotzdem ist das eine feine Bremse und ich glaube, viele von euch da draußen sind mit dieser Bremse super glücklich. Aber es gibt vielleicht auch genauso viele, die sagen, nee, das ist überhaupt nichts für mich und deswegen habe ich diesen Test auch gemacht und ich möchte das auch mal so präsentieren, weil das keiner so sagt. Und Leute, was ist das Schlimmste, was uns passieren kann? Wir geben einen Haufen Geld für eine Bremse auf, bauen die dran und wir sind nicht zufrieden, sondern wir sind unglücklich mit der Bremse. Und deswegen wollte ich hier mit meinen Videos Transparenz schaffen, denn ich bin nicht gekauft von irgendjemandem, sondern ich gebe euch die Erfahrung, die ich sammle, einfach weiter, damit ihr euch ein Bild machen könnt, was ist für euch die beste Bremse, was taugt für euch. Ja, an dieser Stelle sage ich herzlichen Dank fürs Einschalten. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Vielen Dank für die Kommentare. Ich bitte auch jetzt um Kommentare, einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Abos natürlich abschließen, das wäre super, würde ich mich mega drüber freuen. Und ich würde sagen, Dankeschön, macht's gut, bleibt gesund, bis zum nächsten Mal. Ciao!